Leise wie die Gondeln auf den klaren Morgen leuchtenden Kanälen fahren, also wiegt im blauen Meer der Tage unserer Liebe ungestörte Waage. Also gleiten leicht und ohne Ende uns die Stunden durch die lassen Hände. Eine, die von Lust Gelächter funkelt, eine, die in Liebesdämmer dunkelt, eine, die von Liedern überflutet, eine, die sich lautlos süß verblutet. Schweigend ruhen wir und staunend sehen wir die schönen Auf- und Untergehen, Rudertropfen von den Händen wischend, unsere Finger schwesterlich vermischend. Also gleiten leicht und ohne Ende Stunden uns und Tage durch die Hände. Es war eines der Aha-Erlebnisse meines Lebens, zum ersten Mal in Venedig auf dem Kanal Grande zu fahren. Und dann immer wieder und viele von euch waren dabei. Schöne Erinnerungen und einen leuchtenden Tag. Euer Ernst